Herzlich Willkommen zu Justing! Ja, geil! Wenn meiner Mutter sich das so gewünscht wurde, dann dachte ich so gerne, dass ich das gewünscht habe. Danke! Ihr seid toll, dass euch das gewünscht habe. Und es wird gesagt, wir sollen dazu tanzen. Also tanzen wir. Aber Arschkämpf gibt es nicht. Warum, Gott sei Dank? Ne, man muss von oben, da sieht man schön aus. Das hab ich gelernt. Ja, das stimmt aber wirklich. Weißt du was? Das weiß ich, ich hab das gesehen. Guck mal, wie scheiße so aussieht. Wenn ich so maschinisch volle kann. Ja, warum tut man das? Wo ist der Effekt hin? Wo bin ich denn? Jetzt hat es zaubert. Mama, nein! Das sieht schon mal besser aus. Mama, sich an! Was? Wie? I wasn't looking for this. But now you're it. You're still. Rippin' jeans. Hey, I just met you. Before you came into my life, I miss you so bad. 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 Das war schrecklich. Can we turn away, and enchant the moumen, and see me through, it's enough for this переход, believe the very best? Stop! Wie ist das? Wie ist das? Wie ist das? Wie ist das? Das war schön. Was? Der schon beats the time with you. We'll cut it for... Oh nee, warte, vor allem. Was ist das? The very best... The best... Der nimmt mich nicht. Man muss denn hin, hier, holen. Warum bist du so groß? Ich hab doch nur Turnschuhe an. Du bist so groß. Ich bin gewachsen und du schreibst zu. Ich bist so schrecklich. Das ist cool, aber... Was? Was? I can feel my face when I'm with you. Oh bitte, Lisa. Kann ich nicht, ich brauch meine Brille zu bringen. But I love it. Oh yeah! She told me to worry about it. She told me to worry no more. But I love it. But I love you. Oh yeah! I can feel my face when I'm with you! But I love it! But I love it! But I love it! I can feel my face when I'm with you! But I love it! But I love it! But I love it! I can feel my face when I'm with you! I can feel my face when I'm with you! But I love it! But I love it! I can't think starfies! Oh, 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 oh! No, I'm a sweet! From the Chandelier! Chandelier! Was ist Chandelier? Chandelier! Der Kronleuchter, Mama! Der Kronleuchter! Ja, aber du schwingst eben an einem Kronleuchter! Chandelier! Chandelier! Don't get hurt, can't feel anything When we learn I push it down! I push it down! I push it down! I push it down! I'm the one for your time! Call phone's blowing up! Ring my doorbell! Chandelier! I feel it all up! I'm gonna swing! From the Chandelier! From the Chandelier! From the Chandelier! I'm like it doesn't make sense! Oh my god! Oh my god! I wanna fly! I wanna fly! Like a bird! Through the night! Through the days in the night! Feel my tears in the night! I'm gonna swing! I'm gonna swing! From the Chandelier! From the Chandelier! From the Chandelier! Oh my god! Good in life! Won't look down! Won't look around my eyes! Keep my eyes full into the moonlight! Cause I'm just holding on for tonight! I'll be holding on for the dear of life! Oh my god! Sun is up! I'm a mess! Gotta give up! Gotta run from this! You come to shade! You come to shade! Du singst das die ganze Zeit alles so super lang! So... Oh my god! Not a day! Like tomorrow! Du hast ja nichts sehen! Wir sind wieder viel zu spät! Mann, ey! Du singst das die ganze Zeit! Oh my god! Sing die ganze Zeit! Du willst doch nur ein Dennis End! Du wirst gerne treffen! Feel my tears in the dry! Du singst endlich zu früh! Nee! Keep my glass full until my night! Ich mach Ausdruck rein! Okay! Ich mach aus! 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 Aber das Schlimmste war... Du hast immer... Ich höre die Musik... Ich kann den Text nicht sehen. Ich brauche meine Brille. Man hört mich nicht. Man hört mich nicht. Sun is up, I'm a mess. Gotta get out now. Und dabei singt ihr das voll cool. Sun is up, I'm a mess. Und du hast so lange Zeit, dass du mich immer rausgebracht hast. Sun is up, I'm a mess. Ich denke, es ist nicht so so lustig, weil du einfach die ganze Zeit so angesteckt hast. Nee, ich wär das nicht. Augenbraut, ich wär mal nicht so... Ja, also danke, dass ihr dabei wart bei diesem Fall. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Schreibt gerne was in die Kommentare. Und zeigt, dass es euch gefallen hat mit einem Like. Nein, nach oben. Teil das mit euren Freunden. Und dann würde ich sagen, wir sehen uns beim nächsten Mal. Bye, bye, shaka, praise.